Liebe Zuschauer, ich begrüße Sie recht herzlich zu unserer ersten Sendung im neuen Jahr 2021. Wir laden Sie ein, mitzugehen in unsere wunderschöne Grenzregion Pfalz, Saar, Elsass-Lothringen, und damit sind wir auch schon beim Thema bei Europa. Wir wollen paneuropäisch aus dem Herzogtum Zweibrücken, das ja in Pfalz, Saar, Elsass-Lothringen vertreten war, Ihnen berichten, kritisch beleuchten, aber auch ganz besonders die deutsch-französische Freundschaft und die Entwicklung zum Motor in Europa darlegen. Sie wissen, es war nicht immer so, das werden wir beleuchten, aber zunächst einmal können wir uns bedanken, dass wir von Europa, vom Europäischen Bürgerfonds mit unterstützt werden und diese Sendung vom 18. Januar, ich betone das, 18. Januar, dient dazu, unseren deutsch-französischen Tag am nächsten Freitag, den 22. Januar, vorzubereiten. Was ist der deutsch-französische Tag? Und da will ich es Ihnen ganz genauer sagen. Der deutsch-französische Tag, so hat man es mir von Europa gesagt, findet jedes Jahr am 22. Januar statt. Ein ganz besonderes Datum in der Geschichte der deutsch-französischen Beziehungen. Am 22. Januar 1963 unterzeichnen Konrad Adenauer und Charles de Gaulle den Élysée-Vertrag, die Geburtsurkunde des deutsch-französischen Jugendwerks. Und Jugend ist ja ganz wichtig. 40 Jahre später, 2003, rufen Gerhard Schröder und Jacques Chirac den ersten deutsch-französischen Tag ins Leben. Und am 22. Januar 2019 bekräftigen Angela Merkel und Emmanuel Macron mit dem Vertrag von Aachen die enge Zusammenarbeit beider Länder und beschließen unter anderem die Gründung des deutsch-französischen Bürgerfonds. Und jedes Jahr, jeden Tag, schlagen Bürger und Bürgerinnen mit ihren Projekten und dauerhaftem Engagement Brücken über den Rhein. Und das wollen wir mit diesem neuen Medium auch tun, zumal unser deutsch-französisches Projekt, der deutsch-französische grenzübergreifende Dialog, gar nicht so stattfinden kann, wie wir es wollten, nämlich mit persönlichen Gesprächen. Und da hat man sich bereit erklärt zu sagen, wenn nicht persönlich, dann aber doch wenigstens digital, grenzübergreifend an dem deutsch-französischen Tag. Also zur Vorbereitung, liebe Zuschauer, La Journée Franco-Allemande, das wollen wir Ihnen zeigen und wollen zunächst einmal jetzt bedenken, dass wir hier in der Grenzregion ja unheimlich gelitten haben unter der deutsch-französischen Feindschaft. Und da ist gerade dieses Datum von heute, an dem wir senden, am 18. Januar 2021, ein ganz wichtiger Tag zwischen Deutschland und Frankreich, den wir nach unserer Meinung kommentieren wollen. Was war da? Vor genau 150 Jahren wurde das Deutsche Reich im Spiegelsaal von Versailles proklamiert. Nach einem Krieg 1870-71 zwischen Brudervölkern. Ja, liebe Zuschauer, und wenn ich da jetzt als Deutscher spreche über den Spiegelsaal von Versailles, über die Niederlage Frankreichs und Ähnliches, da kommt man immer so, auch bei den französischen Kollegen, vielleicht mit einem falschen Zungenschlag. Aber Sie werden es sehen, wenn wir Europa verstehen wollen, müssen wir auf diese Urgründe, stellen Sie sich doch vor, 3 Kriege, 1870, 1418, 39, 45, müssen wir zurückgreifen. Aber ich möchte doch am besten das Wort einem Franzosen geben, einem französischen Freund in unserem Studio in Bitsch, der Ihnen von französischer Sicht erklärt, wie man dort gelitten hat und wie froh man ist, dass Europa jetzt einen langjährigen Frieden schon erreicht hat. Drum schalte ich um zu unserem deutsch-französischen Dialog in unser Studio nach Bitsch. Ich rufe dort Roland Hopp, der mehrere Wechsel erlebt hat,
durfte nicht Französisch sprechen, nur Deutsch. Dann durfte er nicht Deutsch sprechen und noch Französisch. Wurde beschossen von den Deutschen, von den Amerikanern. Aber bitte, er soll es Ihnen erzählen. Wunderbar hat er das ausgedrückt. Dank nach Bitsch, Dank zur lothringischen Seite. Wir schalten um. Bitsch, bitte melden. Bonjour chers amis, nous sommes réunis aujourd'hui ici dans ce studio improvisé du restaurant de la gare à Bitsch pour nous entretenir entre citoyens français et citoyens allemands par-dessus ce qu'était dans le temps une frontière entre nos deux peuples. Liebe Freunde aus Deutschland, es fällt mir also ganz besonders wichtig, dass wir uns heute so miteinander ins Gespräch kommen, weil es ist ja jetzt der Tag der deutsch-französischen Gemeinschaft und es ist notwendig, dass wir weiter so unter uns unterhalten können. Wir sind hier in einem improvisierten Studio in Bitsch am Restaurant de la Gare. Ich bin natürlich der Inhaber dieses Restaurants, das heute natürlich geschlossen ist, aber das schon seit längerer Zeit sich mit dieser deutsch-französischer Freundschaft bewegt hat. Ich war nämlich vor ein paar Jahren erster Beigeordneter der Stadt Bitsch und wir haben ja diese Verbindungen immer versucht ins Leben zu führen. Wir sind eigentlich mit einer Partnerstadt in Deutschland, zwar die Stadt Lebach, sind wir verpartnert und das läuft ganz gut. Ich finde, das sind schon 40 Jahre her. Wir brauchen nicht mehr beweisen, dass wir so freundliche Kontakte ausüben können. Nous sommes réunis aujourd'hui pour continuer à faire vivre cette amitié franco-allemande au-delà de nos frontières par un dialogue entre citoyens, car il faut se rappeler que nous sommes à la charnière, nous sommes à une date anniversaire, le 22 janvier, qui justement symbolise cette amitié franco-allemande et nous cherchons à provoquer évidemment un discours entre les gens de manière à ce que les gens puissent se parler parce que ça entretient cette amitié. Une amitié que nous, à Bitsch, nous cultivons depuis plus de 40 ans avec notre ville partenaire de Lebach en Allemagne, ce qui prouve bien qu'il n'y a aucun frein à cette amitié franco-allemande que nous vivons, que nous pratiquons au jour le jour, ici même. Alors ici, nous sommes évidemment dans ce studio improvisé au restaurant de la gare, dont je suis le tenancier, si on peut dire, et je suis d'autant plus à l'aise avec ce que je considère être ma mission. Elle l'a déjà été lorsque j'étais premier adjoint à la ville de Bitsch, où justement j'étais référent pour les affaires transfrontalières. Also wir sprachen soeben von einem deutsch-französischen Dialog. Ich muss ein bisschen darüber lachen. Es fing ja an im 70er Krieg. Da fand hier in diesem Lokal auch ein Dialog statt zwischen dem Colonel Tessier, der die Zitadelle abkommandierte während dem Krieg, und dem Oberst Kollermann. Die trafen sich hier, um miteinander zu sprechen, aber das war ein bisschen schlimm als Dialog, denn die wurden natürlich nicht einig. Deutschland hatte ja den Krieg schon gewonnen und der Tessier wollte sich nicht ergeben und da haben sie ein bisschen Krach gekriegt. Das spielte sich alles hier in diesem Lokal
ab, denn dieses Lokal ist in meiner Familie schon über 150 Jahre, schon bevor der Zug eigentlich hier eintretete, und hat natürlich in der Geschichte mitgespielt und auch weiter mitgespielt, denn genau dieselbe Szene erholte sich wieder 1945 nach der Operation Nordwind, die Hitler hier in dieser Gegend startete. Und da waren die Amerikaner, die Alliierten, waren auch Franzose und Engländer dabei. Und die hatte die Stadt auch wieder umzingelt und bombardiert. Also wir litten genau wie im 70er Krieg fast 3 Monate Bombardierung hier. Und Gott sei Dank überlebten wir. Und hier in diesem Lokal trafen sich wieder einmal, diesmal aber die Amerikaner mit den Deutschen, um darüber zu verhandeln, dass Bitsch als offene Stadt erklärt wurde. Und das ging dann so, das war am 15. März 1945 war das der Fall. Und das ist ein Beweis, dass die Menschheit von ihren früheren Dummheiten, denn das sind ja Dummheiten, diese Kriege, blöde Kriege, dass man da überhaupt nichts erlernt hat. Oui, je voudrais évidemment encourager nos compatriotes de part et d'autre de la frontière, de l'ex-frontière, puisqu'il n'y en a plus. Eh bien, je voudrais les encourager à continuer à cultiver ce dialogue franco-allemand que nous avons entamé déjà depuis quelque temps, de continuer à le faire vivre, de travailler ensemble, de s'amuser ensemble, parce que là aussi, j'ai oublié de le dire auparavant, mais quand je vois les épisodes carnavalesques qui se déroulent en Allemagne, ça aussi, ça nous réunit parce qu'on essaye de faire la même chose. Ici, eh bien, c'est aussi partager cette joie d'être ensemble pour à la fois fêter, construire et faire tout ce qu'il est possible de faire pour qu'enfin la paix règne au moins dans nos régions à nous. So, also zum Ende möchte ich unsere Freunde auf beider Seite der ehemaligen Grenze, denn es gibt ja keine Grenze mehr zwischen uns, aber das weiterleben zu lassen, diesen Dialog zwischen Bürgern, das wir heute versuchen weiter zu erschaffen. Ich meine, das ist sehr wichtig, dass der Frieden immer weiter hier herrscht zwischen unseren beiden Völkern, die so manche schon miteinander erlebt haben, nicht immer ganz lustig, aber heute ist das anders und ich glaube, heute dürfen wir mal die gute Seite ausüben. Ja, liebe Zuschauer, Sie haben es jetzt gehört von französischer Seite, von lothringischer Seite. Und da wollen wir das Ganze noch etwas betonen. Aber liebe Zuschauer, ich möchte bei dem Datum bleiben, 18.01.1871. Die deutschen Truppen sind in Paris, Proklamation im Spiegelsaal von Versailles, die französische Seele blutet, nachdem man die Vorherrschaft in ganz Europa erreicht hatte. Deutschland war ja zerteilt, erledigt, kaputt. Und da, liebe Zuschauer, feiert man heute noch die Niederlage. Das sind die Franzosen, das macht mir Spaß. Denn man denkt dran, was damals war. Und gerade Bitsch hat ja die Festung Bitsch gegen die Deutschen verteidigt, als man in Paris schon den Sieg Deutschlands anerkannt hatte. Sie haben es ja gehört. Und heute noch, das heißt im vergangenen Jahr 2020, hat man dieser Tage gedacht, in der Mairie, auch der Gefallenen, gehen wir nach Bitsch, dorthin, wo das Denkmal steht über die vielen Kriege, von denen ich erzählt habe. Wir gehen mit zum Gedenken in die Kirche in Bitsch und gehen Sie dann auch noch mit auf die Festung, die sich so heldenhaft gewehrt hat gegen die Deutschen, die allerdings dann mehr oder weniger
vorbeigezogen sind, denn ihr Ziel war ja nicht die Festung von Bitsch, sondern Paris. Und das ist ja dann auch gelungen. Also, wir schalten wieder um in unser Studio nach Bitsch. Kommen Sie mit. Und hier sind wir in der leidgeprüften Stadt Bitsch, in strategischer Lage zwischen Metz, Straßburg, Saarbrücken, immer umtobt von Kämpfen. Aber gerade hier besinnt man sich dieser Kriege und ist auch bereit dazu zu sagen, wir müssen auf und an Erinnerung dieser Zivilbevölkerung, die gelitten hat, bei diesen Kriegen, da müssen wir in deutsch-französischer Zusammenarbeit, in deutsch-französischer Zusammenkunft dafür eintreten, dass das, was wir jetzt hier machen, nämlich die Erinnerung an schlimme Zeiten, Bruderkriege, dass das sich nicht wiederholt. Kein Problem. Kann alles holen. Und hier ist Monsieur le Sous-Préfet. Er ist aus Sarreguemines gekommen und eine kurze Begrüßung für Sie in Deutschland. Bitte schön. Bonjour à tous. C'est une journée importante. Nous commémorons une bataille, une guerre, mais surtout maintenant la réconciliation entre les peuples français et allemands. Donc venez découvrir cette belle région de Bitsch qui est un territoire merveilleux et vous y trouverez des souvenirs historiques, mais aussi l'avenir de notre pays, de nos pays et l'avenir de notre avenir commun en Europe. La bataille est finie et nous travaillerons commun maintenant. Maintenant, c'est la bataille économique pour le vivre ensemble. Oui, merci beaucoup, monsieur le sous-préfet. Diese feierliche Erinnerungsandacht an den Krieg 1870-71 führt aber auch in Frankreich dahin, wo wir es auch hinhaben wollen, zum Frieden, zum gemeinsamen friedlichen Zusammenleben. Und das betont auch Herr Joël Beck, Vorsitzender des Historischen Vereins Lothringen, in seiner Ansprache, der dies alles mitorganisiert hat. Tout au long du siège, qui a duré près de 8 mois, malgré les destructions, comme celle du 12 septembre 1870, qui voit l'embrasement de 70 maisons illuminant le ciel, la piété des Bitchois et sa confiance en l'État n'ont jamais failli. La place forte de Bitch, sous le commandement du commandant Louis-Casimir Tessier, venait en effet de subir la plus longue épreuve militaire de son histoire. À la demande de Rémission, il rétorqua qu'il n'était pas d'exemple que des Français se soient rendus sans combattre. Und da marschieren sie wieder, die Truppen, aber diesmal zu einem gemeinsamen Gedenken. Und das sind die besten Soldaten, so lieben wir Frankreich. Les Français. Wo kommen Sie her? Wir kommen von Mutzig, aber wir sind Freunde von der Amicale von Wörth, von dem Museum von Wörth. Und das ist die französische Uniform des 1870er Krieges? Ja, 1870. Et vous êtes colonel et... Non, Capitaine. capitaine Capitaine. Ach so. du 3e régiment des voltigeurs de la garde impériale. Ah so. Und wo kommen Sie her? Ja, wir kommen von Bitsch. Ja, und was machen Sie hier? Qu'est-ce que vous faites ici? Das ist für die Zeremonie. Ja, das ist richtig. Ne? 1870, 71, der Krieg.
Und nun nehmen wir Sie mit in diese Festung, die Frankreichs Ehre erhalten hat. Denn viel zu schnell ist der französische Widerstand zusammengebrochen gegen die deutschen Truppen damals 1870. Und diese Festung in Bitsch hat sich verteidigt zwischen Saarbrücken, zwischen Metz und Straßburg, sogar über die Zeit hinaus, als man in Paris schon den Frieden geschlossen hatte, hat man hier noch Widerstand geleistet an strategisch wichtiger Stelle. Von hier aus konnte man die Nachschublinien der Deutschen in der Region mit der Artillerie beschießen. Und nun wollen wir teilnehmen an dem feierlichen Akt des Erinnerns an diese Kriege, aber auch an den Frieden. Und wir wollen diese wunderbare Feier nicht weiter stören. Wir übergeben jetzt die Degen des Festungskommandanten von der Familie weiter an den Bürgermeister, an die Öffentlichkeit, zur Ehre dieser französischen Besatzung. Degen wurde Colonel Tessier hat es in Bitsch abgegeben. Ja, danke schön. Tessier, hier sieht man es. Und nachher wird es offiziell übergeben. Genau. Dankeschön. Danke. Mesdames, Messieurs, au cours de cette cérémonie commémorative du 150e anniversaire du siège de Bitsch, vous allez assister maintenant à la remise des sabres ayant appartenu au colonel Tessier par le président de la Chale à monsieur le maire de Bitsch. Cette remise est précédée d'un mot d'introduction prononcé par le président de la société Lorraine. Section. Aujourd'hui, la section du Pays de Bitche de la Société d'Histoire et d'Archéologie de la Lorraine est heureuse de remettre en lumière cette personnalité en vous remettant aujourd'hui, monsieur le maire, ces deux sabres d'officier lui ayant appartenu. Quelle fut pas notre surprise quand ces deux armes ont été mises en vente à Pamiers en janvier dernier. Quelle ne fut pas notre joie d'avoir remporté les deux enchères nous permettant de présenter à Bitche ces deux témoins de notre histoire, à l'image de ce fameux drapeau historique confectionné par les Bitchois en 1871 et donné au lieutenant-colonel Tessier avant son départ et ramené à Bitche par son fils. Un peu, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Der Monsieur le Maire von Bitsch, also der Bürgermeister von Bitsch, begrüßt jetzt die vielen Ehrengäste aus der ganzen Region. Es waren Präsidenten, Präsidentinnen, Abgeordnete hier. Man sieht es, welch eine Bedeutung die Erinnerung an diesen Krieg hat, aber auch an die Vermeidung solcher Schwierigkeiten. Auch der Bürgermeister von Lebach im Saarland, der deutschen Partnerstadt mit Bitsch, wird begrüßt, denn betont diese Freundschaft. Monsieur le Président de la Société d'Histoire et d'Archéologie de la Troisième République, résumé la guerre franco-prussienne de 1870 à la défaite de... Trotz des strömenden Regens hat man hier Haltung bewahrt und das Ganze wunderbar dargestellt. Doch es fehlt die Jugend, da müssen wir ein bisschen mehr tun, dass die Jugend lernt aus diesen Fehlern früherer Generationen, dass man solche Aufzüge und Erinnerungen an schreckliche Untaten auf beiden Seiten nicht mehr so gedenken muss. Hier bedarf es der Arbeit grenzübergreifend, paneuropäisch und auch solcher Einrichtungen wie der Deutsch-Französische Bürgerfonds, der es ermöglicht, dass Deutsche und Franzosen hier im Grenzbereich zusammenkommen, sich besser kennenlernen und für die Zukunft auch die Jugend, das Deutsch-Französische Jugendwerk, als besondere Einrichtung diese Übereinkünfte fördert. Alors que les armées françaises sombraient en quelques semaines dans la défaite et l'occupation, Bitsch
à sauver l'honneur de la France. Das alles können Sie erleben, wenn Sie die Festung besuchen mit dem weiten Blick über das schöne Tal und die schöne Heimat grenzübergreifend. Hier sind Sie herzlich eingeladen, deutsch-französische Geschichte mitzuerleben. Ja, liebe Zuschauer, und was da so alles läuft in der Sache zwischen Deutschland und Frankreich und wie bedeutungsvoll das ist, das wollen wir in der nächsten Sondersendung bringen. Am Freitag, den 22. Januar, da haben wir extra zum deutsch-französischen Tag einen Thementag in unseren Fernsehanstalten eingerichtet. Und da wollen wir dieses ganze Thema noch vertiefen. Bis zur nächsten Sendung grüße ich Sie im deutsch-französischen Grenzraum Pfalz, Saar, Elsass-Lothringen. Machen Sie mit bei dem deutsch-französischen Austausch.